Unsere Ankunft im Flughafen von Marwan Cetra wird von fröhlichem Kindergelächter begleitet. Das Chaos bei der Kofferausgabe, na, also das muss man sich halt angucken. Wir haben den Hafen erreicht, wo wir ins Boot eingestiegen sind, das uns zur Masoala Forest Lodge bringt. Die Fahrt dürfte 2,5 bis 3 Stunden dauern, je nach Seegang. Hier, das ist die Insel Nosimanga Bay. Und wir sind jetzt hier, Tampulo heißt es. Und die gelbe Linie markiert den Nationalpark. Man sieht also schön, dass man hier umringt ist von Nationalpark. Also dann schauen wir uns den Masoala Regenwald einmal an. Ein riesiger Tausendfüßler und das zweitkleinste Chamäleon der Welt. Hier suchen wir eigentlich dieses Kerlchen, einen roten Wari. Aber er zeigt uns nur sein Hinterteil. Hier trifft der Regenwald auf das Meer. Mit einem Einbaum erkunden wir die abwechslungsreiche Küste und einen Flusslauf. Was gibt es denn hier zu sehen? Einen Meister der Tarnung, nämlich einen Plattschwanzgecko. Seine Äuglein und die Bewegung haben ihn verraten. Letzte Instruktionen von Nico, bevor wir selber in See stechen. Nach einem abwechslungsreichen Tag sind alle Hunde müde, sogar Whisky. Immerhin hat Nico, von Jaya scharf beobachtet, noch genügend Energie, um eine Kuhle fürs Lagerfeuer in den Sand zu buddeln.